Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wir alle erleben eine Situation, in der uns Gnaden, die wir vorher hatten, weggenommen wurden. Eine Situation, in der wir sehen, wie unfähig der Mensch in Wirklichkeit ist, wenn er bestimmten Situationen ausgesetzt ist, bestimmten Prüfungen. Und das ist ein guter Zeitpunkt, um nachzudenken, um zu reflektieren. Allah subhanahu wa ta'ala, er sagt im Koran: ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ لَمْ يَكُنْ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنفُسِهِمْ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Dies, weil Allah nicht eine Gunst, die er einem Volk erwiesen hat, ändert oder sie wegnimmt, bis sie das ändern, was in ihnen selbst ist. Und Allah ist allhörend und allwissend. Das heißt, Allah subhanahu wa ta'ala, er nimmt uns eine Gunst nicht einfach so weg. Er ändert eine Gunst, die bei uns ist, nicht einfach so, sondern das tut er, weil das Volk etwas bei ihnen geändert hat. Ich frage euch, welche Gnaden wurden euch genommen? Denkt darüber nach, was durftet ihr vor dieser Krise tun und was dürft ihr jetzt nicht mehr tun? Die Gunst und die Gnade der Sicherheit, die Gnade des Reisens, die Gnade der Freiheit, ohne Probleme dorthin zu gehen, wohin man möchte. Die Gnade der Gesellschaft, dass du mit mehreren problemlos reisen könntest, problemlos rausgehen könntest, dass du dorthin gehen kannst, wohin du möchtest. Das alles wurde uns ersetzt durch die Angst und Ungewissheit und durch die Tatsache, dass die Krankheit und der Tod überall lauern. Das heißt, die eine Gnade, Freiheit, Sicherheit, die Möglichkeit zu reisen, die Gnade der Gesellschaft wurde geändert in Angst, Ungewissheit, Furcht, die Gewissheit, dass die Krankheit überall lauern könnte. Warum hat Allah diese eine Gnade geändert in die andere? Warum hat Allah diese Gnade geändert und daraus Angst und Ungewissheit gemacht? ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ لَمْ يَكُنْ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَ عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنفُسِهِمْ. Das liegt daran, dass die Menschen etwas in sich geändert haben. Und Allah subhanahu wa ta'ala, er sagt weiter in einem anderen Vers: Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ. Allah ändert den Zustand eines Volkes nicht, bis sie das ändern, was in ihnen selbst ist. Und wenn Allah einem Volk Böses will, so kann es nicht zurückgewiesen werden und sie haben außer ihm keinen Schutzherrn. Ich stelle euch die Frage: Versuchen nicht die besten Ärzte, diesen Virus zurückzuweisen? Versuchen nicht die besten Ärzte dagegen anzukämpfen? Werden nicht Milliarden ausgegeben, um diesen Virus zurückzuweisen? Ist nicht jeder darum bestrebt, diesen Virus zurückzuhalten? Aber Allah wird seinen Willen durchsetzen und er wird diesen Virus erst aufheben und ein Heilmittel schicken, wenn er es so möchte. Das, damit wir erkennen, dass Allah zu allem die Macht hat. Das alles, um uns daran zu erinnern, wer jedes Atom in dieser Welt beherrscht. Wo wir dachten, dass uns nichts aufhalten kann, dass wir alles im Griff haben, kam wie aus dem Nichts diese Krankheit. Das sind Sachen, über die ein Gläubiger nachdenkt. Diese Krankheit kam aus dem Nichts. Warum? ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. Unheil ist auf dem Festland und im Meer erschienen wegen dessen, was die Hände der Menschen erworben haben, damit er sie einiges von dem kosten lässt, was sie getan haben, auf das sie umkehren mögen. Das Resultat unseres Tuens ist das, was ihr aktuell seht. Das ist das Resultat, auch wenn die meisten es nicht wahrhaben wollen. Die meisten Menschen wollen das nicht wahrhaben. Die meisten Menschen kritisieren diese Worte, aber das ist die Realität. Ich meine, man kann die Augen schließen und glauben, dass es nicht so ist. Fakt ist, es ist so. Und ein Hadith macht das Ganze noch viel, viel deutlicher. Der Prophet, Allahs Segen und Frieden auf ihm, sagt in einem authentischen Hadith,
in einer authentischen Überlieferung: Ja ma'shar al-Muhajirin, khisalun khams, idha ibtulitum bihin, wa a'udhu billahi an tudrikuhun, lam tadhhar al-fahishatu fi qawmin qat, hatta yu'linu biha, إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Diese Überlieferung ist authentisch und sie wurde unter anderem bei Ibn Majah überliefert. Der Prophet Allah Segen und Frieden auf ihm sagt: O Gemeinschaft der Muhajirun. Die Muhajirun sind die Auswanderer. Er spricht zu ihnen: 5 Dinge, wenn ihr damit geprüft werdet, und ich suche Zuflucht bei Allah, dass ihr mit diesen Sachen geprüft werdet. Besonders ein Punkt ist in unserer Sache relevant. Der Hadith ist eigentlich länger, ich habe nur den ersten Punkt vorgelesen. Und zwar sagt der Prophet sallallahu alaihi wasallam: Niemals tritt Lüsternheit oder Nacktheit, sexuelle Freuden, Zina, das alles enthält das Wort Fahisha. Niemals tritt Fahisha unter einer Gruppe von Menschen auf und es wird öffentlich unter ihnen gemacht, ohne dass Allah subhanahu wa ta'ala eine Plage über sie schickt, von denen sie vorher nie gehört haben und auch nicht die vorherigen Generationen. Das heißt, das Resultat von dem aktuellen Leben ohne Moral, Nacktheit überall, Zina verbreitet, das Resultat von diesem Lebensstil ist, dass Allah subhanahu wa ta'ala eine Plage über dieses Volk schickt. Er schickt eine Plage, von der noch nie jemand zuvor gehört hat. Und das ist in der Geschichte schon öfter passiert. Und das ist das, was schon wieder passiert ist. Aber die Menschen, sie wollen es nicht wahrhaben. Das sind Worte, die der Prophet Allah Segen und Frieden auf ihm gesprochen hat vor 1400 Jahren. Und sie sind heute exakt so eingetroffen, erneut. Genau wie Dutzende andere Prophezeiungen, die er, Allah Segen und Frieden auf ihm gemacht hat. Es gab selten eine so sexistische Welt. Religiosität ist ein Fremdwort geworden. Und der Atheismus hat sich breit gemacht. Mit dem Breitmachen des Atheismus ist doch die Moral verschwunden. Denn Atheisten haben nun mal keinen moralischen Anker. Für sie ist das richtig, was sie als richtig empfinden. Und hinzu kommt die Arroganz des Menschen. Die meinen, sie müssten Allah nicht anbeten. Die meinen, sie bräuchten keinen Gott. Die meinen, es gebe keinen Gott. Es sei die Wunschvorstellung einiger Menschen. Denken diese Menschen, sie würden ungestraft davon kommen, wenn sie Sinna verbreiten, wenn sie für Nacktheit werben? Der Prophet, Allah Segen und Frieden auf ihm, hat es bereits 1400 Jahre prophezeit und es ist genauso eingetroffen. Ich meine, jeder bestätigt, dass wir in so einer Welt leben. Und der Prophet, Allah Segen und Frieden auf ihm, sagt, wenn sich Fahisha breit gemacht hat und es öffentlich wird, dann schickt Allah die Plage. Und er schickt eine Plage, die vorher niemand kannte. Und das ist genau die jetzige Situation. Mit dieser Krankheit, mit diesem Virus, wurde die Arroganz der Menschen in wenigen Momenten zu Furcht. Vorher waren sie noch arrogante Menschen, die niemanden brauchten, die keinen Gott brauchten. Und einige Momente später haben sie es mit der Furcht zu tun bekommen. Sie kaufen für Monate Essen ein. Wo ist die Arroganz des Menschen hin? Aber das ist nun mal die Realität des Menschen. Und es ist ganz klar, dass es einen gibt, der alles kontrolliert. Und das ist Allah subhanahu wa ta'ala. Und die Worte des Propheten, Allah Segen und Frieden auf ihm, haben sich bewahrheitet. Und jeder kann es leugnen. Aber die Realität hat gezeigt, dass seine Worte die Wahrheit sind. Deswegen sollten wir aus dieser Situation lernen, dass der Mensch sich nicht selber genügt. Der Mensch ist sich nicht selber Genüge, sondern er hat einen Herrn, der alle Dinge kontrolliert. Möge Allah uns beschützen und unsere Liebsten beschützen. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.